Namen Gottes des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geist. Wann haben Sie eigentlich das letzte Mal gewählt? Das ist, denke ich, gar noch nicht so ganz lange her. Das waren, soweit ich mich erinnern kann, in diesem Jahr die Kommunalwahlen. Also jedenfalls, so war es bei mir. Wenn wir über Wahlen reden, dann verbinden wir meistens politische Wahlen damit. Aber eigentlich wählen wir täglich. Man könnte sagen, wir wählen aus. Wenn wir etwas einkaufen, dann wählen wir aus verschiedenen Dingen aus. Viele Dinge, die wir im täglichen Leben auswählen, auch hierher in die Kirche zu kommen, ist eine dieser Wahlen, die wir treffen. Allerdings gibt es auch in unserem Leben Dinge, die wir weniger leicht wählen können. Bereits unser Leben haben wir uns ja nicht selber gewählt. Da hat uns keiner gefragt. Und auch bei mancher Krankheit, die wir in unserem Leben erleben, oder auch bei Dingen, die uns Angst machen, gibt es kaum Auswahlmöglichkeiten. Als wenn das Schicksal dann einen erwählt hätte. Wir hören heute einen Text aus dem ersten Teil unserer Bibel, welcher uns die Augen öffnet, dass wir von Gott gewählte, erwählte Menschen sind. Dies zu entdecken, helfe uns unser gemeinsamer Gottesdienst. Treuer Gott, du hast uns ins Leben gerufen und in der Taufe dich zu uns bekannt. Aber so oft vergessen wir, dass wir als deine Menschen auch Verantwortung für andere haben. Nicht nur für unsere Familien, auch für Menschen in Not, für unsere Welt und auch für uns selbst. Wir bekennen, wie oft wir leben, als ob es dich nicht gäbe. Das bringen wir alles vor dich in der Stille. Wir danken dir, dass du uns nahe bist. Amen. Die Lesung für den heutigen Sonntag und zugleich unser Predigtext steht im 5. Buch Mose im 7. Kapitel, die Verse 6 bis 12. Und dort heißt es: Du bist ein heiliges Volk dem Herrn, deinem Gott. Dich hat der Herr, dein Gott, erwählt zum Volk des Eigentums aus allen Völkern, die auf Erden sind. Nicht hat euch der Herr angenommen und euch erwählt, weil ihr größer werdet als alle Völker, denn du bist das Kleinste unter allen Völkern, sondern weil er euch geliebt hat und damit er seinen Eid hielte, den er euren Vätern geschworen hat. Darum hat der Herr euch herausgeführt mit mächtiger Hand und hat dich erlöst von der Knechtschaft, aus der Hand des Pharaos, des Königs von Ägypten. So sollst du nun wissen, dass der Herr dein Gott allein Gott ist, der treue Gott, der den Bund und die Barmherzigkeit bis ins tausendste Glied hält denen, die ihn lieben und seine Gebote halten, und vergilt ins Angesicht denen, die ihn hassen, und bringt sie um und säumt nicht zu vergelten. So halte nun die Gebote und Gesetze und Rechte, die ich dir heute gebiete, dass du danach tust. Und wenn ihr diese Rechte hören und sie haltet und danach tut, so wird der Herr dein Gott auch halten den Bund und die Barmherzigkeit, wie er deinen Vätern geschworen hat. Ehre sei dir, Herr. Lob sei dir, Jesus.
Gnade sei mit euch und Friede von dem, der uns erwählt hat. Lasst uns in der Stille um seinen Segen bitten. Danke, dass wir zu deinem Volk gehören. Amen. Wie schon zu Anfang so erwähnt, die Geschichte der Menschheit ist eine Geschichte von Wahlen. Jedenfalls nicht der in erster Linie politischen, sondern vor allem, was wir in unserem Leben wählen, was wir auswählen, was wir erwählen, welche Nahrungsmittel wir kaufen, an welchem Ort wir leben oder welchen Partner wir wählen, ob wir an einen lieben Gott glauben oder lieber an die Sinnlosigkeit allen Lebens. Und dazu gehört auch, dass bestimmte Lebensbedingungen, in denen wir leben, diese Wahlen bestimmen. Denn je schlechter es einem Menschen geht, desto weniger Wahlmöglichkeiten hat er. Ein Kind in Afrika, welches täglich kilometerweit gehen muss, um entweder in die Schule zu kommen oder aber Wasser zu holen, hat deutlich weniger Wahlmöglichkeiten als Kinder in unserem Land. Aber wenn man genau hinsieht, auch auf unsere eigenen Lebensbedingungen in unserem Land, kann man das feststellen, dass es da Unterschiede gibt. Und wer schon einmal krank war, der weiß, wie begrenzt Wahlmöglichkeiten auch manchmal sein können. Als ich mir Gedanken zu dem heutigen Text gemacht habe, ist mir eine Geschichte eingefallen, die ist jetzt so um die 20 Jahre her und die mich sehr nachdenklich gemacht hatte. Als Familie waren wir 2 Wochen bei einer Gruppe von Bibelübersetzern oder angehenden Bibelübersetzer, damals in Papua-Neuguinea. In der Vorstellungsrunde berichteten alle von dem Zeitpunkt und manchmal auch dem Ort, wann sie ihre Entscheidung für Gott getan haben, also wann sie sich ihre Wahl, könnte man sagen, so bewusst geworden sind für Gott. Mich haben diese Antworten äußerst nachdenklich gemacht. Und als dann die Reihe an mir war, meinte ich etwas verhalten. Ich danke Gott dafür, dass er alle Menschen liebt und seine Wahl und Treue für uns nicht abhängig ist von meiner Wahl. Und genau jetzt haben wir einen Text vor uns, in dem Gott eine Wahl trifft. Da geht es nicht um die Wahl eines kleinen Volkes, sondern es geht um die Wahl Gottes. Er hat eine Wahl getroffen, die Israeliten, Gottes Volk. Das kleinste unter den Völkern, so heißt es hier in dem Text. Leider haben diese Worte eine verhängnisvolle Nachgeschichte bis zum heutigen Tag. Immer wieder wurden diese Worte als vermeintliche Arroganz missverstanden. Dass man damit aber zugleich einem Volk Unrecht getan hat und bis heute tut, hat sich in manchen Kreisen, auch im Christlichen, noch nicht herumgesprochen. Zum einen sind ja Aussagen nicht ohne ihren Zusammenhang klar und das gehört in einen Zusammenhang gestellt. Und zum anderen, es gibt wohl auch einen Sinn hinter diesen Worten, die wir auch heute gehört haben. Bei oberflächlichem Lesen entdecken wir den nicht. Kommen wir zum ersten. Diese Worte wurden von Menschen aufgeschrieben, die ihre Erfahrungen in diesem Leben gemacht haben, auch mit ihren Wahlmöglichkeiten, manchmal auch sehr beschränkten, interpretiert. Und damit einhergeht, dass ihre persönlichen Gottesvorstellungen mit in diese Geschichten mit einflossen. So sind nun diese Geschichten, die wir von Gott erzählen, so unterschiedlich, wie es Menschen auf diesem Planeten gibt. Deswegen, es kommt auf den Kontext an. Und das Zweite, dieser Text, den wir vorhin gehört haben, entstand in einer schweren Zeit. In einer Zeit für ein winziges Volk, welches drohte unterzugehen. Das war wieder einmal eine Zeit,
in der es nicht gut angesehen war, ja damals gar verboten war, dem jüdischen Glauben anzugehören. Wie sich doch die Geschichte wiederholt. Und stellen wir uns es mal vor, ein ganz kleines Volk, bedroht von großen Weltmächten. In der Zeit, in der dieser Text entstand, waren es die Assyrer. Und nun gleich zu Beginn in unserem Abschnitt geschieht etwas auch für uns Bedeutsames. Durch wie viele und schwere Zeiten hat Gott geholfen? Da steht am Anfang die Erinnerung an das, was gewesen ist bis dahin. In wie viel Not, in welch großer Not hat Gott in der Vergangenheit schon dem kleinen Volk beigestanden. Wie klein das Volk auch immer ist, in welch großer Bedrängnis es war, Gott bleibt treu. Das ist die Botschaft hinter diesem Text. Vielleicht spüren Sie jetzt, um was es in diesem Text geht. Da geht es nicht darum, um auf andere herunterzusehen. Da geht es um keine Arroganz und um etwas, um sich besser in irgendeiner Weise zu fühlen, sondern sich der Treue Gottes zu vergewissern. In eine Zeit der Not, der Bedrängnis, da hinein spricht Gott. Du bist mein erwähltes Volk, das Kleinste, aber ich lasse nicht von dir ab. Also noch einmal, da stehen keine irgendwie arroganten Überlegungen dahinter, ganz im Gegenteil. Es geht hier eigentlich um Hilfe, ums Überleben. Vielleicht ist es auch ein Gedanke, der uns helfen kann. Heute ist offiziell ein Sonntag, an dem wir auch an die Taufe denken, so kleine Tauferinnerungen. Im Hintergrund jeder Taufe steht ja etwas ganz Ähnliches, was in unserem Text hier auftaucht. Auch bei einer Taufe, letzten Sonntag hatten wir erst eine, dürfen wir dem Täufling zusprechen, du bist von Gott erwählt. Dich hat Gott lieb. Er ist bei dir nicht nur in den Sonnenzeiten deines Lebens, sondern auch in den Stürmen, auch in dem tiefen Tal. Er ist bei dir, ob du ihn spürst oder nicht, wie du auch immer dich in deinem Leben für Dinge entschieden hast oder nicht. Und ich denke, solche Zeiten kennen ja nicht nur dann Kinder oder Heranwachsende, sondern auch wir. Auch wir kennen Zeiten des Zweifels, Zeiten der Not, auch Zeiten der Angst. Und in solchen Zeiten brauchen wir Menschen eine Vergewisserung. Es gibt eine schöne Geschichte von Martin Luther, eine Geschichte über ihn. Ich weiß nicht, ob es eine Legende ist oder wirklich ist, aber ich finde es eine schöne Geschichte. Da hat er auf ein Stück Papier geschrieben, ich bin getauft. Das soll ihm in Angst und Not, in Zweifel und Anfechtung geholfen haben, da drauf zu sehen. Ich bin getauft. Das ist eine Erinnerung an die Geschichte unseres Glaubens. Auch in unserem Abschnitt wurde dieses bedrängte Volk erinnert an die eigene Geschichte. Da wird erinnert an Abraham und Mose. Da wird erinnert an die Sklaverei, aber auch an das Ende der Sklaverei. Und da war die Erfahrung immer wieder, und so heißt es in einem unserer Kirchenlieder, in wie viel Not hat nicht der gnädige Gott über dir Flügel gebreitet. Also noch einmal, sich erinnern an das, was wir in unserem Glauben, in unserer Geschichte des Glaubens erlebt haben. Auch an die Notzeiten, die wir durchschritten haben und die wir überwunden haben. Auch für uns. Und ob wir uns jetzt in einem religiösen Elternhaus befunden haben, als wir groß geworden sind, oder etwas über Freunde erfahren haben, ob ein besonderes Ereignis im Hintergrund steht in unserem Glaubensleben, eine Krankheit, die uns den Weg zum Glauben aufzeigt. Wichtig ist, sich daran zu erinnern. In wie viel Not hat nicht der gnädige Gott über dir Flügel gebreitet. Ich denke, wenn wir unseren Text von dieser Perspektive her lesen, dann zeigt sich etwas von der Treue Gottes. Und dann wird uns vielleicht auch klar, dass diese Treue Gottes nicht abhängig ist von meinen Entscheidungen. Genauso wenig
wie sich das Volk Israel für Gott entschieden hatte. Genauso wenig erwählen wir uns Gott. Seine Treue geht jeder unserer Wahlmöglichkeiten, jeder unserer Entscheidungen voraus. Das sollte jede Form von Arroganz, Neid und Missgunst von uns nehmen und uns trösten, wenn wir einmal keine Hoffnung mehr haben. Gott erwählte uns und er bleibt uns treu. Amen. Und der Friede Gottes, der höher ist als all unsere Vernunft, bewahre unsere Herzen und Sinne in Christus Jesus. Amen. den Glauben auch in den Beziehungen und Verstrickungen des Alltags zu leben. Treuer Gott, wir bitten dich, lass uns nicht los. Auch wenn wir dich verlassen wollen, lass die einsame neue Gemeinschaft erfahren. Tröste die Verzweifelten und Traurigen. Steh den Sterbenden bei und denen, die krank sind. Treuer Gott, wir bitten dich für alle Menschen, die nicht genug zum Leben haben. Gib du ihnen das zum Leben Notwendige. Schaffe du Frieden und Gerechtigkeit und bewahre deine ganze Schöpfung. Vor dich bringen wir, was uns besonders nachgeht. Danke, dass du unser Gebet hörst. Amen. Gemeinsam beten wir: Vater unser Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein
führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geist. Gehet hin im Frieden des Herrn. Gott sei ewiglich Dank. Und nun geht hin unter dem Schutz und Schirm des Höchsten. Der Herr segne euch und behüte euch. Der Herr lasse sein Angesicht leuchten über euch und sei euch gnädig. Der Herr erhebe sein Angesicht auf euch und gebe euch Frieden. Amen. Wir setzen uns und hören das Original.